Soweit ich das weiß. Also gehört die auch zu den Hauptsitzen. I'm here. I'd be glad to. Also, Tag Forante. Watcher. Good, you have arrived. Ach, Wächter, gut, du bist angekommen. Mit hochgestrecktem Kinn schenkt er dir ein gewinnendes Lächeln. Auf seiner linken Wange zeigt sich ein Grübchen, als er Ahoy lächelt. there yourself, Captain. What do I be but a pretty bit of man meat to dangle from a wrist? As easily forgotten as set aside. Ebenfalls solche Captain, oder bin ich nicht als ein Stück Fleisch, das man vorführen und dann unachtsam zur Seite lassen kann? Arme an die Seite gestemmt und den Kopf schief halten, grinst Seraphin. Forante reiht seinen Daumen über seinen goldenen Solnett, brachiale Gedanken ziehen wie dunkle Wolken in seinem Gesicht auf. Dann lächelt er, aber es ist ein böser Gesichtsausdruck, kein angenehmer. A little Siebert informs me that you have dealt with our mutual problem, the scoundrel Benoit. Ein kleiner Seevogel hat mir gezwitschert, dass du dich um unser gemeinsames Problem gekümmert hast, den Halunken Benwef. Seine Augen funkeln, ein grimmiges Lächeln schneidet durch sein Gesicht und sein Grübchen wird noch tiefer. Gelade. For this you have my grandest commendation. Gelade, für das gebührt dir mein größtes Lob. You'd have been right amused, you would. Few sights as fine as that hard blowing three-sheeter getting what's long been doing. Das hätte dich glattweg amüsiert. Es gibt nur wenige Augenblicke, die so schön sind wie ein stark blasender Dreiblätter, der kriegt, was seit langem fällig ist. Mit Händen auf den Hüften schiebt Seraphin die Brust raus, blau im Gesicht, weil er sich wie ein Vogel aufplustert. You are lacking in so many ways, my former ship hunter. But no one can say you are not entertaining. Dir fehlt es an viel, mein ehemaliger Schiffsjäger. Man kann nicht sagen, du bist nicht unterhaltsam. I myself would have enjoyed watching you put the scoundrel in his place. Ja. Ich hätte dir dabei zugesehen, wie du den Halunken an den Ort bringst, wo er hingehört. Er hat es verdient. Ich ließ mich nicht nur auf deine Empfehlungen hin mit Bemwef ein. Er hat es verdient, That natürlich. He did. Das hat er in der Tat. Forante fährt mit dem Finger am Kinn entlang. Sein Blick ist nach unten gerichtet. And as promised, I have prepared for you a fine prize. Und wie versprochen habe ich dir eine schöne Belohnung vorbereitet. Mit einer ausladenden Armbewegung bietet er dir einen prachtvollen Mantel an. Jo, ich habe einen Umhang des Schutzes gekriegt. However, there is another matter of which we must now speak. Aber es gibt noch eine andere Sache, über die wir jetzt reden müssen. I must confess to you, a bit of a problem has arisen. One which speaks to your expertise with the supernatural. We've sighted the floating hangman that haunts the Deadfire. Ich muss dir gestehen, es hat sich ein kleines Problem ergeben. Eines, das deine Expertise mit dem Übernatürlichen anspricht. Wir haben den fliegenden Henker gesichtet, der durch das Todesfeuer spukt. Warte, was hast du gesagt? Ein Geisterschiff spukt durch das Todesfeuer? Erkläre das, nehmen wir mal die Eins. And I will say it truly again. In der Tat, und ich werde es wirklich nochmal sagen. This Galleon, what likely remains of the von Ferus, is a frightful legend. Diese Galeone, wahrscheinlich die Reste der von Ferus, ist eine fürchterliche Legende. We have been losing ships at sea, Amico. And not to those Valera ship-hunting bastards. I believe the floating hangman may be our culprit. Wir haben Schiffe auf See verloren, Amico. Und nicht an diese verdammten Valera-Schiffsjäger. Ich glaube, der fliegende Henker ist unser Übeltäter. Fortune favors us, as I have procured a survivor from such a recent sinking. You will consider what she has to say. Das Glück ist uns heute. Ich habe jemanden gefunden, der vor kurzem einen Schiffsuntergang überlebt hat. Du wirst bedenken, was sie zu sagen hat. Er legt den Kopf abrupt zur Seite und bittet laut einen Befehl. Komm heraus, Selinia, und zwar schnell, sonst lässt ich dein trinkes Blut in Strömen fließen. Schließlich lächelt er ein wenig. Sonnengegerbt und abgemagert betrachtet die Piratin euch scharfsinnig. Sie fährt mit der Zunge über die spröde Unterlippe, sagt well, aber nichts. Spit it out, Selinia, and try not to embarrass me before our guest. Nun spuck's aus, Selinia, und versuche mich nicht vor meinem Gast zu blamieren. Of course, Captain. It might be pretty hard near the end, but I spit the tail as best as I can. Ja, klar, Captain. Am Schluss habe ich mir mächtig den Schädel angeschlagen, aber ich versuche die Geschichte so gut ich kann zu erzählen. Die Piratin fasst sich an den Schädel und zuckt zusammen. Sie blickt zur Seite, ihre Augen sind schwarz und leidend. Forante seufzt und reibt sich müde die Stirn.
Weiter, mein Herr, bereiter werde ich nicht. Mit einem Schauder wendet die Piratin dir die schwarzen Knopfaugen zu. Ja, ich versuche dich nicht dazu zu bewegen, dich an mehr zu erinnern, als wir unbedingt brauchen. Du wirst intensiv nachdenken und jedes Detail so genau wie möglich schildern, kapiert? Mach's selbst, wenn's weh tut, selbst wenn es dich umbringt. Nein. Was ist mit dir geschehen? Nehmen wir die Eis. Du bist nicht so, wie ich mir die... Ich mir das vorgestellt habe, Wächter. Du bist, sie leckt ihre Lippen. Kinder than most. Netter als die meisten. Selina vermeidet gezielt vorantes Blick und fährt sich mit ihrer verschmutzten Hand über den Mund. So, my old crew slaughtered me, my best mates, and even a few I hated. They weren't but blood and meat in the end. Ich musste zusehen, wie meine ganze Besatzung getötet wurde. Meine besten Freunde und sogar die wenigen, die ich hasste. Alle waren am Schluss nur noch Blut und Fleisch. It branded the back of my eyes that moment. High seas. Nothing but blue all around. Then, mist so thick you could taste it. Ships sailed from within. Out of nowhere. Es brannte sich in meinen Kopf. Ein dieser Augenblick. Auf hoher See. Um mich herum nichts als blau. Der Nebel so dick, dass ich ihn schmecken konnte. Ein Schiff erschien aus dem Nebel, aus dem Nichts. It was a hunt. Not for loot, but for bodies. The ship, it looked... Es war eine Jagd, nicht nach Beute, sondern nach Leichen. Das Schiff es sah. Sie greift sich an die Hüfte, aber da ist nichts. Ihre Finger tasten durch die Luft und sie entblößt ihre Zähne. The crew, they were all undead. Couldn't stop them from boarding. Couldn't kill them. Couldn't even fight them in the end. Verrottet. Die Besatzung waren alle untot. Ich konnte sie nicht vom Entern abhalten. Ich konnte sie nicht töten. Am Ende konnte ich nicht einmal mehr gegen sie kämpfen. Erzähl mir von diesen Untoten. Some were clothed, like maybe they'd only recently died. Others weren't more than moving bones. Sie waren entsetzlich. Manche trugen Kleidung, als wären sie erst vor kurzem gestorben. Andere waren nicht mehr als sich bewegende Knochengestelle. One was different. Her presence was overwhelming. Heavy. Flames burned in the place of her eyes. Eine war anders. Ihre Präsenz war überwältigend, mächtig. Aus ihren Audern loderten Flammen. The crew shambled hard to do her bidding. Even the ones who seemed hardly aware. Die Besatzung gab alles, um nach ihrer Pfeife zu tanzen. Selbst jene, die sich kaum darüber bewusst waren. Ich dachte mir, dass sie der Captain sein muss. Sie zuckt den Schultern und ihr Blick geht ins Leere. There is a flag the floating hangman flies. A flag that once heralded the von Ferris of Old Valia. It belonged to a Darkuzzi paladin of some legend. One Lucia Rivan. Ja, der fliegende Henker muss übrigens eine Anspielung auf den fliegenden Holländer sein. Den Flying Dutchman. Der einfach, der von Davy Jones gefahren wurde und einfach Leute eingesackt hat, die Schiffsbruch erlitten haben. Ja, der fliegende Henker fährt unter einer Flagge, die einst den von Ferros von Altvailia verkündete. Von Ferros war eiserne, was eiserne Stärke bedeutet, ist der Name des großen valianischen Galeone, die der Dracosi-Paladin Lucia Rivan bei ihrer Flucht aus dem brennenden Palast nutzte, um das Schwert der königlichen Familie zu schützen. Jetzt wird dieses Schiff, das von der Todeswache Rivan und ihrer unteren Besatzung bemannt wird, im ganzen Todesfeuer gefürchtet. Ja, Rivan ist zur Todeswache geworden, genauso wie der eine Beraf-Paladin, den wir in der Gruft getroffen haben. Der fliegende Henker fährt unter einer Flagge, die einst den Fenferos von Altvailia verkündete. Sie gehörte einer legendären Dracosi Paladin einer gewissen Lucia Rivan. But Selinia's knowledge is limited in this regard. Let us instead ask her of a subject she may know. Aber Selinias Wissen ist diesbezüglich beschränkt. Befragen wir sie lieber zu einer Sache, die sie wissen könnte. Wie konntet ihr auf offener See überrascht werden? Me and my crew were adept. Alert. Always. No. Weren't no one gonna get the jump on us. Meine Besatzung und ich waren erfahren und aufmerksam. Immer. Nein, uns würde niemand so schnell überraschen. Was a magic foul. Just suddenly, the winds died. The waters fell flat and the air got heavy. They turned sky and the sea both against us. Es war böse Zauberei. Urplötzlich laute der Wind ab, die See wurde ganz ruhig und die Luft schwer. Sie haben den Himmel und das Meer gegen uns aufgebracht. Then this thick fog roiled up at midday. Without a sound, the spectre ship. Dann kam dieser dicke Nebel auf, mitten am Tag. Ohne ein Geräusch kam dieses Geisterschiff. Sie zeigt mit der Hand nach oben. Skimmed right out. It was too late. We couldn't outsail it.
Es war plötzlich da, es war zu spät. Wir konnten ihm nicht mehr entkommen. Wann ist das passiert? Sie 40 Meter dahinter durch das kurze Haar und Blickfenster. Drifted for days, maybe longer. Kept winking in and out after I ran out of drink. Ich weiß es nicht, ich trieb tagelang umher, vielleicht auch länger. Als mir das Wasser ausging, war ich oft bewusstlos. No more than a week ago. Malnourished, dehydrated. The poor girl was scarcely able to speak. Einer meiner Leute fand sie vor nicht mehr als einer Woche unterernährt und dehydriert. Das arme Mädchen konnte fast nicht mehr reden. I'm more than able to gabble now, aren't I? Could sail, too? No, you got no reason to keep me. Aber jetzt bin ich wieder in der Lage zu plaudern, oder nicht? Ich könnte auch wieder segeln, ihr habt keinen Grund, mich weiter festzuhalten. Sie fährt mit der Hand über ihr weiches Hemd. Wieder zögern ihre Finger neben ihrer Hüfte, ihre Kleidung wirft hier Falten, wo normalerweise ihre Waffe umgestellt wäre. Im Vorhandes Kiefer tickt ein Muskel, aber ansonsten ignoriert er sie. Perhaps there is something else you wish to ask of our guest before she departs from us. Vielleicht möchtest du unseren Gast noch etwas anderes fragen, bevor sie uns wieder verlässt. Wie hast du den Angriff überlebt? Sure, I am. Nennst du mich Feige? Oh ja, das bin ich. Sie schnaubt, sie reibt sich am Hinterkopf richtig stark, als sollte es ihr wehtun. Took a knock in and was out for a while. When I came to, they were eating Ganasco, our steward. Ich bekam einen Schlag ab und war einige Zeit bewusstlos. Als ich wieder zu mir kam, fraßen sie gerade Ganasco auf unseren Schiffskellner. I dropped a dinghy and rode for it. Don't know why they didn't give chase. Don't much care me. Ich ließ ein Beiboot runter und ruderte davon. Keine Ahnung, warum sie mich nicht verfolgten. War mir aber auch egal. Gut, das wäre alles. Ach ja, noch eine kleine Hintergrundgeschichte zum Hintergrundinfo zum Flying Dutchman. Der Flying Dutchman segelt immer gegen den Wind. Dadurch kann man ihm schlechter entkommen. Selina wirft Furanta einen Blick, zum Bestätigung zu erhalten. Als er sie abweisend wegwinkt, verengen sich ihre Augen und sie reckt trotzig ihr Kinn in die Höhe. Aber dann blickt er sie streng an, plötzlich brodelnd, und sie sinkt in sich zusammen. Mit geweihten Fäusten zieht sie sich widerwillig zurück. Sie gehört zu Aldis, die sich sicherlich bald holen will. Aber das ist ein Problem für ein anderes Mal. Furanta seufzt. One moment, Watcher. Ein Augenblick, Wächter. Der Kippenblick finster, als Selina sich umdreht und geht. Wut kocht in ihm auf. Ja. Wozu die Geheimnistuerei? Verdammt nochmal, Kapitän. Ich glaube, du hast Selina gesagt, jetzt spuckt's schon aus. Warte, bis der Kapitän spricht. Lucia Rivan, whose flag flies atop our spectral ship, was our Dacorzi Paladin, who died more than 200 years ago. Erlaube mir ganz offen zu sprechen. Lucia Rivan, deren Flagge oben auf unserem Geisterschiff weht, war eine Dacorzi Paladin, die vor mehr als 200 Jahren gestorben ist. It is my hope that uncovering the details regarding dear Rivan's fate in life may illuminate the nature of her undeath and how to defeat her galleon. Ich hoffe sehr, dass das Wesen von Rivan als Untote durch die Einzelheiten von Rivans Schicksal als Lebende aufgedeckt wird und wie man ihre Galeone besiegt. The only soul who could possibly shine more light on our situation lies buried deep within Nekitaka. Dahinter liegt die einzige Seele, die etwas mehr Licht in unsere Situation bringen könnte, tief in Nekitaka begraben. The Berethian, now well rotted, I presume. Ein Isir, der Berater. Ja, Isir, den habe ich ja vorhin gemeint. Und Berater, also nicht Berater im Sinne von er gibt Rat, sondern im Sinne er dient Berat. Jetzt wohl verrottet, nehme ich an. Ich habe tatsächlich mit Isir gesprochen. Seine Augenbrauen sind hochgezogen. Meaning what? But at last, you were able to read his soul, despite how much time has passed. Was meinst du damit? Du konntest seine Seele lesen, trotz der vielen Zeit, die vergangen ist? Man sagt ja, Tote erzählen keine Märchen, aber Isir war sehr redselig. Isir war tödlich verletzt, weigert sie sich aber ganz zu sterben. Stattdessen wurde er als Untoter wiedergeboren, um Berats Gaben für immer und ewig zu verteidigen. Wenn ich gesagt habe, dass ich mit ihm geredet habe, dann habe ich das verdammt nochmal getan. Isir war zu einem Todeswächter geworden, wir hatten einen Wortwechsel. How fascinating. And terrible. I must of course presume that you've unearthed a promising lead for us.
Ein Todeswächter? Wie faszinierend. Und schrecklich zugleich. Ich will natürlich annehmen, dass du eine vielversprechende Spur für uns entdeckt hast. Perhaps you were able to learn about Rivan's whereabouts. Of where her spectral ship oft anchors. Vielleicht kannst du den Verbleib von Rivan herausfinden, wo ihr Geisterschiff meistens vor Anker liegt. Nicken, Isir verfolgte Rivan, nachdem sie eine Todeswächterin wurde. Sie kämpfte in der Nähe der Dämmerinsel. Der Captain reibt sich mit nachdenklichem Blick das Kinn. Might summon to mind no island with such name. Likely it hides now behind another. I will charge my best chroniclers to track our isle through the centuries. Ich kann mich an keine Insel mit seinem Namen erinnern. Wahrscheinlich liegt sie jetzt hinter einer anderen versteckt. Ich werde meine besten Chronisten beauftragen, unsere Insel jetzt durch die Jahrhunderte zu verfolgen. You're becoming an invaluable asset to the Principe, and I deeply value each of my assets. You must accept this token of my immense appreciation. Ich glaube, du wirst für die Principe äußerst wertvoll, und ich schätze jeden meiner Werte. Nimm bitte diese Zeichen meiner großen Dankbarkeit. 13. Ach nee, das ist Questerfahrung, okay. Aber Gürtel des aufrichtigen Captains, immun gegenüber Wirkung von Stoßen und Ziehen, +1 Verfassung, gewährt Festhalten.